just wanna watch them stars fall. But you don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you, oh quiet. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to. Hey und willkommen zu einem neuen Video. Heute ist Samstag und wir haben so ein richtig trübes Herbstwetter. Da kann man draußen überhaupt nicht tätig sein. Und hier drinnen habe ich mir eine Bastelidee überlegt, die ich eigentlich schon lange geplant hatte und von der Christian nichts weiß. Was ich mache, das seht ihr gleich im Video. Bleibt gerne dran. Wir sind Uta und Christian und leben in Schweden. In unseren Videos nehmen wir euch mit in unser Leben und unsere Arbeit, zeigen Ausflugsziele und die wunderschöne Natur. Wir freuen uns, wenn ihr uns bei all dem begleitet. Das Material, welches ich dazu brauche, habe ich schon alles bereitgelegt und werde das jetzt vorbereiten. Im Frühjahr bereits gestrichen, aber er wirkt etwas langweilig. In unserem vorherigen Haus hatten wir die traditionellen und wunderschönen Kachelöfen und ich musste mich mit diesem Kamin erst anfreunden. Mittlerweile weiß ich seine Heizleistung zu schätzen. Der Kassetteneinsatz bietet ein super Feuerergebnis und die Schamottsteine geben die gespeicherte Wärme über Stunden ab, auch wenn das Feuer bereits aus ist. Zur Verschönerung des Kamins möchte ich diese Ablagefläche mit dem Mosaik bekleben. Man muss nicht schneiden, man könnte die Steine auch vom Netz abziehen, aber beim Schneiden haftet das Netz ja noch am Stein, was beim Verkleben für bessere Haftung sorgen kann. Zunächst sortiere ich die Steine und lege sie auf die Fläche, ähnlich wie bei einem Puzzle. Dabei ist es wichtig, darauf zu achten, zunächst die Kantensteine zu legen. Die Steine liegen nun an Ort und Stelle, so dass es jetzt auch passt. Nun geht es ans Verkleben.
Zum Verkleben nutze ich keinen regulären Fliesenkleber, sondern ich habe mich im Bastelbereich bedient mit einem Mosaikkleber. Der ist frostbeständig. Gut, das brauche ich hier am Kamin nicht, aber der ist auch hitzebeständig. And you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where your heart is fire. But baby, I bet you're cold without me, even when it's 90 degrees. Without me, I bet that you can get. Ich bin schon ziemlich gespannt, was Christian sagen wird. In der Regel sprechen wir eigentlich immer alles ab, was wir renovieren oder erneuern oder verschönern. Aber dieses Mal ist das ganz alleine auf meinem Mist gewachsen und ich möchte ihn überraschen. Während ich hier bastele, ist Christian bei Kunden unterwegs. In dieser Jahreszeit beschränken sich die Schreinerarbeiten eher auf den Innenbereich. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking 'cause you're holding it back. Für eine Familie hat er diese Küche nach deren Wünschen gebaut. Allerdings ist sie noch nicht ganz fertig, aber jeder Fortschritt erfreut die Kunden hoffentlich. So let it all out of me. Let it all out of me. Wir werden oft gefragt, wann wir unsere Hausrenovierung fortsetzen. Wer unsere Videos kennt, weiß, dass wir nach dem Umzug in diesem April ein relativ teures Brunnenproblem hatten. Darum hat die berufliche Arbeit momentan Priorität, sodass wir für die nächsten Renovierungen sparen können. Nächste Woche steht eine besondere Herausforderung bevor, denn wir erneuern das undichte Dach über dem Wintergarten, den wir aktuell als Werkstatt nutzen, da die Umwandlung der Scheune auch ein richtig großes Projekt im kommenden Frühjahr wird. Tell me anything. I can see it in your eyes that you're shaking 'cause you're holding it back. Nachdem der Kleber getrocknet ist, rühre ich die Fugenmasse an. Hier habe ich mich für weiße Farbe entschieden, weil der Kamin ja auch weiß ist. Baby, you'll make up your mind now I'm here by your side. Let it all out of me. Let it all out of me. Die Fugenmasse trage ich mit einem Pinsel auf, weil ich damit sehr gut in alle Ritzen komme. Man kann aber natürlich auch einen Schwamm nutzen. So hit me up, you know it's all I'm waiting for. Oh, would you hit me up? I've been waiting my whole life. Oh, for you to hit me up. I've never. Direkt im Anschluss nehme ich mit einem feuchten Schwamm die überflüssige Fugenmasse wieder ab. Send me some heartbreak. Oh, would you stay for me? Und hier seht ihr das Ergebnis. Secretly, yeah, my melody, yeah, my melody. Would you stay with me if I let you in? I just like the way. Und ich
habe schon wieder eine nächste Idee. Ihr seht hier die alten Fliesen vor dem Kamin und unseren neuen Holzboden, der nämlich ein ganzes Stück höher ist als diese alten Fliesen. Wenn ich nun ebenso eine Mosaikfliese auch hier hineinlege, dann komme ich auf dieselbe Höhe. Würde euch das auch gefallen, wenn ich ganz herum um den Kamin diese Mosaiksteine lege? Das war meine kleine Bastelstunde und ich hoffe, euch hat es auch Freude gemacht, das Video anzusehen. Mir hat die Arbeit oder die Bastelei hier am Kamin auf jeden Fall Freude bereitet, denn man sieht ja dann auch immer, was man geschafft hat. Jetzt bin ich natürlich ganz gespannt, was Christian dazu sagt, denn er ahnt ja noch nichts. Und vielleicht möchtet ihr noch dranbleiben und ebenfalls warten, was für ein Gesicht er machen wird. Vielleicht ist er begeistert, vielleicht aber auch nicht. Ja, ich sage auf jeden Fall schon mal Tschüss, bis zum nächsten Mal. Hej då aus Schweden. Lying awake with the sound of an emptiness you left behind. Trying to sleep, but the silence is haunting this room every night. Oh, I wish the sun would rise and see the clouds pass by. I didn't want to say goodbye to you, but you're gone. I don't wanna close my eyes. It feels like I'm falling down, falling down. Oh, why won't they go away? Pictures of you in my head. The way you left broke my heart. Ich höre ein Auto. Jetzt wird's spannend. Yeah, this morning, but it's not the same without you. Wearing the t-shirt you left, but it no longer swings like it do. I can stand to feel this way. My body's screaming now. Hallo! Hallo Christian, schön, dass du da bist. Ich habe auch direkt eine Überraschung für dich. It feels like I'm falling down, falling down. Oh, why won't they go away? Pictures of you in my head. Da bin ich aber mal gespannt. Geh mal zum Kamin. Ah, ich sehe es schon. Super. Ja, gefällt dir das? Ja, sieht richtig schön aus. Klasse. Ja, mir hat die Ablagefläche ja nicht gefallen und mein Ursprungsgedanke war ja das Holzbrett. Da hast du gesagt, um Gottes Willen, das geht nicht. Und das sind halt Mosaiksteine, die hitzebeständig sind und auf Frost beständig, aber den haben wir hier ja nicht. Ich habe auch unten das kleine Ablagefach mit Mosaik beklebt. Und ich habe nämlich noch eine Idee. Also meine andere Idee ist, dass ich hier diese Fliesen eben auch beklebe mit den Mosaiksteinen, weil wir da ja auch überlegt haben, was wir da noch machen können. Und das sieht bestimmt dann ganz schön aus, weil es halt einheitlich ist. Ja, das ist eine gute Idee. Dann haben wir auch eine Höhe mit dem Parkettboden und die Fliesen sind dann schön verdeckt. Das zeigen wir euch in einem der nächsten Videos. Da bin ich auch schon ganz gespannt, wie es aussehen wird. Ich mache sowas total gerne. Und bis zum nächsten Video. Nochmals an dieser Stelle. Hej då aus Schweden. Lying awake with the sound of an emptiness you left behind.
trying to sleep, but the silence is haunting this room every night. Oh, I wish the sun would rise and see the clouds